Sehr geehrte Damen und Herren, das Jahr 2020 wurde in der Türkei als Patara deklariert. Ich begrüße Sie aus dieser Stadt, die sich im Westen der Stadt Antalya bzw. im Kasch befindet. Patara wird seit 1988 ausgegraben und gehört heute zu den prominentesten Grabungsstätten in der Türkei. Nicht nur wegen ihrer außerordentlich reichen Kulturgüter, sondern auch durch ihre einmalige Landschaft und den zwölf Kilometer langen Strand verdient Patara unbedingt besucht zu werden. In diesem Sinne wartet Patara auf sie. Patara tritt auf die Bühne der Geschichte mit der Nutzung des Seeverkehrs bzw. mit seinem Hafen auf, wie die prähistorischen Funde aus den Nachbarsiedlungen zeigen. Die Stadt war durch seinen buchhaltig geschützten Hafen für alle Seiten, dass sich der Welt öffnende Tor lügelt. Wenn das Obsidian aus der Ägäischen Insel Melos die Nachbarstadt von Patara tlos hieß nur auf dem Seeweg durch den Hafen von Patara erreichen kann, so sind wir in der Lage zu sagen, dass Patara spätestens ab dem 8. Jahrtausend bis heute fast ununterbrochen besiedelt wurde. Der Hafen hatte in dieser langen Geschichte die bedeutendste Rolle. Was macht aber Patara innerhalb der zahlreichen Kulturlandschaften Anatoliens so wichtig und besonders? Diese Frage möchte ich hier kurz mit einigen herausragenden Punkten beantworten. Die Lykia, ein altantolisches Volk lowischer Abstammung, gründeten spätestens um 167 v. Chr. den Lykischen Bund, dessen Hauptstadt nach Livius Patara war. Imperator Claudius gründete 43 n. Chr. die Provinz Lycia, Imperator Vespasian die Doppelprovinz Lycia et Pamphylia und beide Male war Patara ebenfalls Hauptstadt mit dem Sitz des Provinzgouverneurs. Die Lykier widmeten dem Kaiser Claudius ein einmaliges Wegemoment, das sogenannte Monumentum Patarense, das als Jahrhundert von der Epigraphie galt und demnächst auf der Agora wieder aufgestellt wird. Das Versammlungsgebäude des lykischen Bundes ist in Patara und wurde von dem türkischen Parlament restauriert. Kein Geringerer als Montesquieu schrieb in seinem zentralen Werk vom Geist der Gesetze folgendes, wenn Sie mich fragen, weil es das beste Vorbild einer konföderativen Republik ist, so würde ich die des Lykischen Bundes wählen. Lykien und seine Hauptstadt Patara sollte man also auch unter diesem Aspekt besichtigen. Der römische Kaiser Nero ließ in Patara zwei Leuchttürme errichten. Der eine davon steht kurz vor seiner Restauration. Mit einer Höhe von ca. 26 Metern wird dieser Pharus die Geschichte Lykiens mit heute verbinden. Der von Homeros als Lykogenes, das heißt etwa in Lykien geboren, hat in Patara ein in der damaligen Welt sehr bekanntes Orakelzentrum. Aber auch St. Nikolaus ist hier zu Hause. Er ist ein gebürtiger Pataräer und hat hier gelebt. Ebenfalls sind Namen von mehreren Heiligen wie St. Methodius, St. Leo und St. Paragorius mit Patara verbunden. Wie man sieht, hat Patara auch für die Religionsgeschichte viel anzubieten. Sie können Patara auf den Fußspuren des heiligen Nikolaus bewundern. Nicht zuletzt ist in Patara auch eine sehr wichtige Technologieerbe der türkischen Epoche beheimatet. Das erste funklose Telegrammstation des Osmanischen Reiches, das in der Zeit von Sultan Abdulhamid und dem Kaiser Wilhelm II. von der Firma Siemens Halske gebaut wurde. Wir werden in kommenden Jahren am Theater, der Zentraltame, im kleinen Bad und im Hafentempel arbeiten und wollen auch mit Restaurationsarbeiten vorankommen. Ich hoffe sehr, dass Patara in absehbarer Zeit ein Archäopark wird, der zugleich für viele Kunst- und Kulturaktivitäten in Frage kommt. Zusätzlich zu dem eben erwähnten bietet Patara mit einem Theater für ca. 5.000 Personen eine Hafenstraße, einen Hafentempel, den Hadrianischen Horea, der frühen Siedlung auf Tepecik, dem Akadok Delikömer, fünf Tannen, zehn Tempelgräber, eine Basilika, zehn Kirchen, den doppelten Stadtmauern und vielen anderen mehr. Jedem Besucher ein einmaliges Erlebnis.